Okay, Freunde vun Tiere, es geht weiter bei Zelda und Twilight Princess. Und wir stehen da vor dem Feuerberg, aber können wir da nicht weiter. Weil drum haut dieser Gorone obi. Das heißt höchstwahrscheinlich, wir müssen zurück, oder? Irgendwas, meine ich, fehlt uns. Ich meine, geht doch nix. Haha, wo möchten ihr doch? Ich will zu den Goronen. Eigentlich möcht ich nicht. So, wir müssen jetzt nach Ordon. Super. Der wird den ganzen Scheiß zurücklaufen. Mein Gott, Sheikah, Kakariko. Total baufällig. Hat er Energy? Wie schaut aus? Jetzt ist Pause oder was? Und Paul kennt mich noch? Kann man nicht. Ja, jetzt muss ich, was muss ich machen? Diesen Gaul einreiten, warum? Oh, Paul, bleib du da. Wart mal, wo hängt's? Oh Gott. Also, Bub, ich kann was weniger werden. Also, irgendwas blockt die bei Zelda immer, oder? Aber wenn's grad so ein Scheiß ist. Kannst du mir verraten, wo du anlaufst, schön? So, wir brauchen diesen Gaul. Der Ocarina of Time hab ich nicht gebraucht. Der Fick bleibt tot, sonst schlag ich dich. Wahrscheinlich muss ich das machen, was er mir anzeigt, oder? Ja, bleib da. So, Rindvieh. Ja gut, ich muss es halten. Komm, wir wollen besser. Also in die Richtung halten. Und ich hab's. Gott sei Dank. Na, unbedingt. Der Fix. Eine Plage mit dem Gaul. Bumm, jetzt hab ich ihn. Gezähmt wie ein Karnickel. Pass auf, haben wir's jetzt. Da tu ich gleich mal speichern. Bevor mich noch mehr plagt. Schnapsgeist? Schon, oder? Sie nannten mich Pferdeflüsterer. Pass uff, jetzt muss ich, wo muss ich jetzt hin? Ja, do Kakariko. Do, Feenquelle, dann muss ich do zurück, oder? Ja. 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 Wo is do? Do is zu. Ich weiß net, bin ich do von do kemma? Ja, do a annere Weg. Alter, wo sagt die Karten? Der Weg nach Ordon. Wo war denn Ordon? Alter, komm ich do net drüber, oder was? Geht schon. Hätt mich schon gewundert. Oh Gott, der Postbot. Halt mal, was möchtest denn? Die Tante. Postbot, ich hab keine Tanten. Der Weg nach Ordon. War der do drüben, oder? Ja, die Sauerei zusammen do. Halt mal, weg do. Ah, das is nur so ein Preis. Abgeritten. Wer is das do? Der Mitleidiger. Ja, dicht, oder was? Gott. Kommt der überhaupt? Ich glaub, da muss ich zuhauen. Ja, dicht, oder was? Paul, hau mir zu, du. Pass auf. Da schaut die ganzen Blätter gleich auf mich ein. Und schon raus und die Schnauze voll. Der Ordon, das is der richtige Weg. Do eher net, oder? Weil ich umgekommen. Hätten a bissel ein paar Schöttl aufstellen können. Dass du a bissel orientieren kannst. Hi, friends. Ja, davon. Der Wald von Verone. Passt wieder. Und Ordon war unten, oder? Bam, Bürgermeister, halt di fest. Her, Timmy. Mit Schwert, Schild und stolzen Gaul. Freunde, do sammer widder. Do vorn steht er schon. Der Oberdorfdepp. Jupp, ja, wer sonst? Sonst is ja kaaner mehr do. Mit meinen Kleidern, was passiert is? Ich bin so transig geworden. Erdbeer reinkommen, ja gut. Aber hol wie Bier. Ja, Kumpel, ich verrot nix. In Bayern kannst vertrauen. Hey, der Ringkopf, oh Gott. Jetzt macht er mich zum Sumo-Ringer. Ja gut, der Link hat nix Besseres zum tun. Der soll die Welt retten und jetzt fangt er en Ringkampf an. Hey, das soll ich nicht. Der macht ihn zum Sumo-Ringer. Ja, gut. Die Sau liegt schon draußen. In guter Form. Ich bin in der Form meines Lebens. Und Mutter, wie viele Runden sollen es werden? Alter, wahrscheinlich warten und schickt das. Jawohl. Bayerische Watschen. Hilft immer. Der Fix. Ihr Dorfdepp. Oh, super. Ich sag, das wird wieder was Längeres. Mit dem Blödsinn. Nochmal versuchen, eigentlich nicht. Aber ich glaub, sonst kommen wir nicht weiter, oder? Also, Bumm, es laaft. Un wie es laaft. Also rein gor nix. Ich sag da, wir dann zwischenspeichern. So, ich kann nicht so schnell, konnte gar nicht ausweichen. Tetris. Der klatscht schon nur, wenn du ausweichst. Ihr Depp. Bah, gleich wieder gescheitert. Und da sagen sie, du sollst die Welt retten. Da war immer so ein Scheiß. So, das war nix. Hey, Bumm, gleich nochmal. Hey, groß lustig war. Bumm, jetzt hab ich ihn ausgeknockt. Also, der muss langen. Also, mein, flippt der Link aus. Das Geheimnis in der Truhe, was soll's denn sein? Eine Sumo-Hosen. Eisenstiefel, oh Gott. Schon wieder die Plage. Das is immer, wenn ich Eisenstiefel hab. Kommt da wieder Wassertempel. Was ist da rum? Ja, hast du Goodies? Da dein Kappe ist schön breit, bei seiner Glotzen. Also, Bürgermeister, bin fort, gell? Fort besuchst. Alter, wieso, du, wir reiten wieder zurück, oder? Zurück zum Feuerberg. Ich mein, eine schnelle Reise haben wir ja nicht. Bei Ocarina of Time hat zumindest noch ein bissel pfeifen können. Ja, Kette geben, damit du mich kommst. Baff. Wie schaut aus? Das ist nix. Das ist aber pingelig, oder? Hot's gschafft, ich bin fort. Hot mich surscht. Her! Do is des Wägerl do rechts. Her! Ja gut, dafür brauch ich die Bombe. Her! Und ich sag dir, die Bomben findst am Feuerberg, oder? Her! Her! Ja, reißen, aus der Bahn. Her! Her! Alter, mol net ablenken lassen, einfach durchbrennen. Her! Über Freund und Feind. Her! Ja, des war Wahnsinn, gell? En Scheitel gezogen.